Oh, hey, ich habe euch gar nicht gesehen. Nein, Spaß. Herzlich willkommen zu einem neuen Video. Und wenn ihr euch fragt, was der Titel da. Okay, der Bildschirm ist nicht eingeschaltet. Aber wenn ihr euch fragt, was der Titel von dem Video soll, dann erkläre ich es euch gerade. Weil die Wahrscheinlichkeit, dass bei euch noch 49 Abonnenten steht, ist ziemlich klein. Ich habe gleich 50 Abonnenten. Und wenn du vielleicht der bist, der der 50. Abonnent bist, dann unbedingt hit that subscribe button und dann bist du dann glücklich. Ey, mein 50. Abonnent, das kann nur jemand sein. Wenn du vielleicht nicht ganz so glücklich bist oder schon abonniert hast, dann schreib mal in die Kommentare, wie viele Abonnenten bei euch das Video schon hat. Ja, wenn ihr euch gefragt habt, was das Video sollte, ich weiß es auch nicht genau. Nein, Spaß. Ich habe mich einfach mal wieder bei euch melden, weil momentan nicht so viel läuft bei mir. Also bei mir nämlich schon, weil ich bin sehr tief in der Uni-Arbeiten vergraben. Aber YouTube-technisch läuft nicht so viel. Aber dort wird es im Juni weitergehen, da könnt ihr wirklich gespannt sein. Die Kampagne geht natürlich auch weiter, wo ich euch jetzt schon einen kleinen Ausschnitt vorbereitet habe. Der eine Stormboy. Der zweite Also Stormboy. zwei. Ja, dann, weil der Burner Bongo jetzt so sad ist. Das brauchst du jetzt schon. Was Ready to war, oder? Ready to war! Doch nicht nur die Kampagne ist das, was es im Juni wird geben, sondern ich habe ein paar wirklich gute Ideen. Für Leute, die gerne gute Geschichten haben, die können sich freuen. Leute, die gerne verrückte Warhammer Challenges haben, die können sich freuen. Da kommt wirklich etwas ganz Dummes auf euch zu. Aber etwas sehr Cooles, etwas wirklich Cooles. Auch Leute, die gerne Wissenschaften haben, können sich freuen, weil wir sind ja ein richtig hoher IQ-Channel. Wir machen nur gescheites Zeug. Auch die können sich freuen. Und wenn ihr jetzt denkt, was, Warhammer mit Wissenschaft muss los, dann bleibt gespannt. Im Juni werdet ihr erfahren, was los ist. Ich hoffe, ihr seid alle fit und ich hoffe ebenfalls, dass ihr euch genauso freut wie ich schon auf den Juni. Hey, bleibt gesund, bleibt fit und wir sehen uns. Ich freue mich schon mega. Bis bald!